Guess who's back? Ich bin's mal wieder. Heute mit einem Deutschland-WM-Make-up und ich habe das so geschminkt, dass das hoffentlich jeder versteht und jeder nachmachen kann, der die drei Farben Gelb, Rot und Schwarz zu Hause hat. Ich zeige euch nur, wie ich hier den Augenbereich geschminkt habe, weil der Rest interessiert euch wahrscheinlich nicht. Und ich würde sagen, wir legen direkt los. So, Schritt Nummer 1 ist ein Schritt, der oft unterschätzt wird. Und zwar müssen wir erstmal unser Auge grundieren und am besten so hell wie möglich, damit die Farben nachher so gut es geht rausstechen und knallig sind, weil die Hautfarbe schluckt viel von der echten Farbe. Deswegen mache ich das jetzt erstmal weiß. Wenn ihr kein Weiß habt, dann ist das aber gar kein Problem. Nehmt einfach den hellsten Concealer, den ihr habt, oder ja, vielleicht habt ihr auch ein helles Make-up oder so, irgendwas, was man als weiße oder beziehungsweise helle Grundlage hier hinpacken kann. Das packt ihr dann aufs gesamte Augenlid und blendet es aus. Wichtig ist, dass das Ganze hier nicht so abgehackt aussieht, also dass es hier hinten schön in den Hautton wieder übergeht und hier nicht so eine scharfe Kante ist, damit ja, das nachher nicht mehr auffällt, dass wir da mit Weiß drunter gearbeitet haben. Und wenn eure Grundierung so ein bisschen klebrig ist, könnt ihr die einfach nochmal abpudern mit einem hellen Puder oder einem hellen Lidschatten. So, jetzt kommt der nächste super Tipp für alle Nicht-Profis und auch Profis, die sich Arbeit sparen wollen. Tesafilm. Und zwar nehmen wir uns einen großzügigen Streifen. Da wir unser ganzes Make-up schon gemacht haben und das nicht ruinieren wollen, kleben wir den einmal kurz auf den Handrücken, damit der nicht mehr so stark klebt. Und bringen den dann hier am äußeren Ende vom Auge an, so dass der eine Verlängerung der unteren Wasserlinie darstellt. Hier sollte man natürlich darauf achten, dass der Winkel relativ gleichmäßig ist. Ich hoffe, ich habe das jetzt gleichmäßig hinbekommen. Ich sitze ein bisschen weit vom Spiegel weg, aber das passt schon. Jetzt brauchen wir im Grunde genommen 3 Lidschattenfarben und einen fluffigen Lidschattenpinsel. Die 3 Farben dürften klar sein: Schwarz, Rot und Gold. Ich würde aber ganz dringend empfehlen, Gelb zu nehmen, weil im Endeffekt sieht man eh nicht, ob es jetzt Gold oder Gelb ist, macht keinen großen Unterschied und Gelb ist einfach mal viel knalliger als die meisten goldenen Lidschatten, die es so gibt. Deswegen würde ich auf jeden Fall Gelb nehmen. Wir beginnen dann im inneren Augenwinkel. Hier setzen wir das Gelb hin, hier das Rot und hier das Schwarz. Das hat den Sinn, dass wir hier sozusagen einen schwarzen Eyeliner haben und das eben am natürlichsten aussieht, weil man normalerweise sein Gesicht eben auch so schminkt, dass hier es eher dunkler ist und hier im inneren Teil des Auges eher heller. Also das Gelb nehme ich mir jetzt hier aus dieser Palette und das ziehe ich tatsächlich bis zur Augenbraue hoch, weil man kann auch mal ein bisschen übertreiben, finde ich. Man muss nicht immer so sparsam sein, vor allem wenn man Fußball guckt, ob man sich jetzt hier eine Deutschlandflagge hinmalt oder ob man eben bei seinen Augen ein bisschen übertreibt. Also bis in die Augenbraue rein. Hier den allerhöchsten Punkt lasse ich hell, also lasse ich so weiß. Ich gehe nicht bis ganz hoch, also ich ziehe das nur leicht bis dahin und fülle hier eben alles aus. Übrigens blende ich das jetzt hier auch zur Nase hin hoch so ein bisschen aus. Weiter machen wir mit dem Rot, das setzen wir jetzt erstmal hier außen aufs bewegliche Lid, bis hier runter, hier hin. Theoretisch kann man da auch erstmal den Finger nehmen, wenn man damit präziser arbeiten kann. Also einfach hier so eintupfen. So, und wenn das einmal steht, gilt es, das Ganze zu verblenden. Dafür nehme ich immer noch den gleichen Pinsel und ja, schiebe das hier so ein bisschen nach vorne rein. Und ja, gehe immer wieder hier über die Kante, bis das hier gut ausgeblendet ist. So, hier gehe ich jetzt noch ein bisschen höher, bis unter den Braunbogen. Wieder nicht bis ganz nach oben, aber so ein bisschen, ja, dass man das Rot auf jeden Fall hier sieht. Ansonsten könnt ihr es natürlich auch gerne immer mit so einem größeren Pinsel hier oben so ein bisschen verblenden. Das ist manchmal auch ein bisschen einfacher. Und jetzt kommen wir zum Schwarz. Das ist nochmal das gleiche Spiel, nur dass wir das relativ eng hier dran setzen. Nur schön vorsichtig hier außen anfangen. Genau, und das könnt ihr dann hier entlang so ein bisschen wie so ein V machen. Und hier oben blende ich das auch so ein bisschen hoch. Wir lassen den Tesafilm immer noch kleben und ziehen uns einen Eyeliner. Und den ziehen wir eben bis ganz nach vorne. So ungefähr.
So, und jetzt ist es auch schon Zeit für uns, diesen Tesafilm wieder zu entfernen. Wenn ihr hier so ein bisschen gekleckert habt, ist es nicht schlimm. Macht einfach ein bisschen von eurem Make-up hier wieder drüber, dann passt das. Und auch wenn hier die Linie nicht ganz scharf geworden ist, könnt ihr da nochmal mit einem Concealer dran vorbeigehen. So, ich gehe jetzt nochmal mit dem Schwarz hier rein und ziehe das Schwarz so ein bisschen in die Lidfalte hier. Ich gehe jetzt nochmal mit einem kleineren Pinsel in das Gelb und in das Rot und gebe die hier drunter. Vom Schwarz machen wir jetzt nichts mehr hier drunter, das ist genug hier oben. So, jetzt kommt ein ganz wichtiger Teil und das ist die Wimpern zu tuschen, oben und unten. Und falsche Wimpern aufzukleben. Das mache ich jetzt einmal schnell. So, das wäre geschafft. Ich gehe jetzt doch nochmal mit einem schwarzen Kajal hier auf die innere Wasserlinie. Und zwar nach außen, um hier noch ein bisschen mehr Schwarz hinzubringen. Falsche Wimpern müsst ihr natürlich nicht aufkleben. Das kann natürlich auch beim Fußball gucken so ein bisschen nerven, wenn man das nicht gewohnt ist. Dann würde ich aber empfehlen, die oberen Wimpern gut zu tuschen, damit es stimmig ist. Und jetzt kommt noch ein völlig optionaler Schritt und das ist goldener Glitzer, den wir hier unten drunter anbringen. Dafür nehme ich mir ein bisschen Glitzerkleber oder Glitzerprimer und dann nehme ich hier meinen goldenen Glitzer und trage den hier unters Auge auf. Achtet da nur unbedingt drauf, dass es kosmetischer Glitzer ist, der theoretisch ins Auge kommen darf. Nichts anderes benutzen, sonst wird es gefährlich. Und dann sind wir auch schon fertig. Die Lippen habe ich jetzt relativ neutral gehalten. Die könntet ihr natürlich auch rot machen, wenn ihr darauf Bock habt. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Abonniert mich gerne auf meinen Social-Media-Kanälen oder abonniert auf jeden Fall hier den YouTube-Kanal. Das ist kostenlos. Da würde ich mich sehr drüber freuen, wenn ihr das macht. Dann seht ihr noch mehr coole Videos von mir. Ansonsten wünsche ich euch ein frohes Fußballgucken und hoffen wir, dass Deutschland gewinnt. Ciao!